Sie suchen einen stylischen Blickfang für Ihren Außenbereich? Warum keine Feuerstelle? Das sind die Vorteile. Sie sind ein Hingucker in jedem Outdoor-Bereich. Viele Feuerschalen lassen sich auch als Gartenmöbel nutzen. Je nach Modell können sie mit Gas, Kohle, Holz oder Bioethanol betrieben werden. Es gibt eine große Materialvielfalt, zum Beispiel Fliesen, Beton oder Edelstahl. Daneben gibt es Feuerschalen, Feuerkörbe bis hin zu Feuerstöcken.